Salut zusammen und herzlich willkommen zu der neuesten Podcast-Folge Nummer 98. Es ist wieder eine Woche vergangen, seit dem letzten Mittwoch zu diesem Mittwoch. Und was soll ich sagen, die letzte Woche ist recht holy moly gewesen. Also auf jeden Fall sehr streng beim letzten Podcast, das mal alles aufzuarbeiten, was dort beim letzten Mal ist passiert. Wer die letzte Folge nicht hat gehört, dort ist es darum gegangen, um das Thema von Luke Mockridge, dass er da eben bei den Deutschen ist, zu Gast gesehen. Ich habe dann nachher den Part sowie auch andere Podcasts ein bisschen auseinandergenommen. Also nicht in dem Sinn auseinandergenommen, wo man jetzt irgendwie als Rapper könnte verstehen, sondern auseinandergenommen in Form von, dass ich einfach Sachen, die dort drinnen sind erzählt wurden, minutiös habe auseinandergenommen, so wie natürlich auch wiederbelegt. Zum Beispiel eben, dass es geheißen, das Zwergenwerfen sei verboten worden und man dann hat gesagt, das geht doch gar nicht und sicher wird von Normalgewachsenen sei das verboten worden. Dort habe ich natürlich nach einem Tag Recherche, meine Damen und Herren, nach einem einzigen Tag Recherche, habe ich natürlich widerlegen, dass es nicht nur von normalgewachsenen Leuten ist gekommen, dass man eben Zwergenwerfen nicht mehr weiterführen würde, sondern ganz klar auch von Kleinwüchsenverein selber. Jetzt ist, wie gesagt, eine Woche vergangen und ein liebes Shoutout an Tobias Huch, das wäre die Person da. Ich muss immer studieren, gegen welche Seite, dass ich zeige, das wäre die Person da, Tobias Huch. Vielen herzlichen Dank. Auch er hat in dem Sinn dort eine sehr gute Reflektierung gemacht zu dem ganzen Podcast. Was man jetzt natürlich hat weiterhin gesehen beim Tobias Huch, ist wieder ein Video, wo ich sehr wahrscheinlich nie drauf kommen werde, wo ich mich aber nicht möchte vorenthalten. Weil es beschreibt in dem Sinn genau das Thema. Also, ich würde sagen, wir schauen einfach mal gerne rein. Und zwar ist das ein Video vom Youssef. Wer ist der Youssef? Youssef ist in dem Sinn auch ein YouTuber mit über 200'000 Abonnenten, sehe ich hier gerade. Und ja, momentan hat er eine Auszeit. Aber warum dass er die Auszeit hat, die ist nicht ganz freiwillig. Und ja, die würde ich euch jetzt gerne zeigen. Ich habe das Statement von euch gesehen, Nizar und Cheyenne. Und da hat der Nizar hat ja gesagt, jetzt geht's erst richtig los. Wir werden uns nicht beugen. Das waren deine Worte, Nizar. Also wer es nicht mitbekommen hat, die Deutschen, eben Nizar und Cheyenne, haben nach dem Podcast, nachdem jetzt eben da die ganze Welle ist gekommen von Medien und auch Creator, die sich da gemeldet und das Video gemacht, wie ich zum Beispiel auch, gut viel haben gesagt, also vielen herzlichen Dank für jede Person draussen, die ein positives Feedback da hat gelassen, dass ich da ein Video habe gebracht, wo man in dem Sinn noch etwas lernt, wenn ich es richtig verstanden habe. Auf jeden Fall hat eben Nizar und Cheyenne noch ein Statement rausgehauen. Das sage ich jetzt hier nicht, weil, ja, klar, Fairness halber sollte zwar, aber ich glaube, ihr habt es alle inzwischen gesehen. Und die Medien, die haben es auch wieder auseinandergenommen, was dort in dem Sinne ist gesagt worden. Aber eben, auch der Youssef hat das Statement jetzt gesehen. Du bist ein richtiger Mann. Du bist ein richtiger Mann. Ja, ja. Für alle, die mich nicht kennen, mein Name ist Youssef. Ich mache auch hier und da mal ein YouTube-Video, lade das auch hoch. Die letzten 9 Monate leider nicht, weil mein Sohn eine Blutvergiftung hat, eine Sepsis gehabt hat und ja, durch diese Sache halt seine Finger und seine Unterschenkel abgestorben sind und sie wurden jetzt auch im Sommer amputiert. Ja, wir sind immer noch in Behandlung, also ich bin immer noch im Krankenhaus stationär. Seit fast 9 Monaten. Und stellt euch jetzt das mal vor. Ein Vater, der muss zuschauen, wie sein Sohn eine Sepsis hat. Der muss zuschauen, wie der Sohn jetzt nach und nach Gliedermassen amputiert werden. Und dann kommt so ein Video. Klar, viele sagen natürlich, das finde ich ein bisschen schade daran, dass viele Medien in dem Sinn nur auf einen einzigen Witz gehen, beziehungsweise eben nur den, den der Luke Mockridge hat gebracht. Und zwar, dass es dort darum ist gegangen, wegen dem Schwimmen. Aber der Youssef kommt selber noch darauf zu sprechen. Schauen wir weiter. Und ja, da habe ich in dieser Zeit euren Short gesehen, Nizar und Cheyenne, über Menschen, die keine Extremitäten haben. Ihr dreckigen Heuchler.
Ihr ekelhaften Menschen. Ihr seid so ekelhaft. Ihr seid so dreckig. Schon der Tobias Huch hat da etwas ganz klar gesagt und das sieht man jetzt auch gerade wieder. Der Youssef muss sich richtig zurückhalten. Ich, der nicht einmal Kinder habe, kann mich aber trotzdem komplett in ihn versetzen. Wenn du eben wirklich so ein Schicksal vor dir hast, seit 9 Monaten, bist du im Krankenhaus, stationär mit deinem Sohn und dann siehst du so etwas. Übrigens, was ich eben gar nicht mitbekommen habe, dass der Medienrummel um eben den Podcast gar nicht aufgrund ist gegangen wegen dem Podcast selber auf dem Video, sondern weil Short ist viral gegangen. Hätten sie sehr wahrscheinlich auch so das Short nie gemacht, wäre es sehr wahrscheinlich auch gar nie so viral gegangen. Vielleicht hätte ich es auch selber gar nie mitbekommen. Wer weiß. Weil vorhin eben, was haben sie für Gäste gehabt? Der Mario Barth, der Carsten Stahl haben sie schon gehabt. Die haben dort die jenste Leute schon gehabt. Die militante Veganerin haben sie schon als Gast gehabt. Sehr verschiedene Leute auf jeden Fall haben sie schon als Gast gehabt. Die Podcasts habe ich mir in dem Sinne nicht angeschaut. Aber eben, ihr habt ja beim letzten Video gesehen, was ich mir dort in dem Sinne für Videos habe angeschaut. Und eben, das Video, von dem der Youssef jetzt hier redet, das hat auch er gesehen. Aber kein Problem. Ihr denkt, ihr werdet im Haq, ihr denkt, ihr werdet im Recht, über Menschen zu sprechen, die keine Extremitäten haben? Spoiler-Alarm? Nein. Eindeutig nein. Egal. Okay. Man hört sogar, man muss den Podcast nicht einmal sehen und man hört schon, wie er sich zurückheben muss. Ich verstehe den Mann so gut, dass er sich da so zurückheben muss. Stellt euch vor, ihr macht jetzt so ein Video, seid immer noch im Spital und müsst nachher wieder zu eurem Sohn zurück, wieder für ihn da sein, mit all diesen Gefühlen. Das kann man sich nicht vorstellen. Echt, das kann man sich nicht vorstellen. Wie gesagt, man kann sich reinversetzen in diesen Mann, bis zu einem gewissen Punkt. Nicht ganz, aber bis zu einem gewissen Punkt, auch wenn man kein Kind hat. Aber, ja. Okay. Ich muss ein bisschen lockerer bleiben. Erzählt so. Sehr emotionales Thema, versteht mich nicht falsch. Wir leiden, die ganze Familie leidet seit 9 Monaten. Ja. Mein Sohn mit 3 Jahren wurde er amputiert. Wie gesagt, Unterschenkel beide weg, alle Finger. Also er hat nur Stümpfe als Hände. Und Unterschenkel auch weg. Also eigentlich genau das, was der Witz von euch war. Ne? Genau das, was der Witz von euch war. Was hat der Luke Modric gesagt? Und jetzt kommen wir eben genau auf den Witz zu sprechen. Also, Anführungszeichen Witz, den hier eben der Luke Modric hat gebracht. Klar muss man dort auch sagen, dass der Luke Modric nicht allein die Schuld trägt, weil ja noch das Ding ist gekommen vom Nizar, ja, aber die trinken doch. Ich glaube, vom Nizar ist es ja gekommen, mal vom Nizar. Wenn man sie eben ins Wasser hineinschießt. Weil der Luke Modric hat ja gesagt, die Menschen ohne Beine und Arme werden ins Wasser geschossen. Und dann hat er ja gesagt, ja, aber die trinken doch. Und dann ist eben die Antwort gekommen, ja, und wer als letztes trinkt, hat gewonnen. Wie gesagt, ich sage es nochmal hier, ganz klar, was ich auch im Podcast von letztem Mal habe gesagt. Also wenn ihr ihn noch nicht gesehen habt, hört gerne. Auf Spotify müssen wir noch eine Folge zurück. Bei YouTube gibt es 2 Versionen. Eine, wo ich gegen das Urheberrecht gemäss YouTube habe verstoßen. Und beim zweiten habe ich es ein bisschen anders gemacht, dass ich dort nicht gegen das Urheberrecht verstoße, obwohl ich beides Mal auf Zitatrecht gehe. Aber wie gesagt, in meinen Augen ist nicht der Luke Modric dort ganz klar allein zu verurteilen. Ihr könnt euch vorstellen, wie eine Kettenreaktion, die dort hat stattgefunden. Jeder hat sich plötzlich wieder eben dort aufgepustet und wieder in die Materie hineingeschossen, dass es eben zuletzt nachher so weit ist gekommen, wie wir es heute eben kennen und wie es die Medien natürlich haben auseinandergenommen. Aber ja, lassen wir mal, was der Youssef zu dem, Anführungszeichen, Witz meint. Wir schmeißen Menschen ohne Extremitäten, also auch meinen Sohn, also da direkt ein Front gegen meinen Sohn, Ist so? ins Becken und dann schauen wir mal, wer als letzter ertrinkt, hat gewonnen. Aber ertrinken werden sie alle. Und dann haben die anderen beiden Heuchler, Cheyenne und Nizar, habt euch totgelacht, ja? Habt ihr lustig gefunden. Ihr habt euch schlapp gelacht. Ich hab das gesehen, richtig laut.
Habt ihr das wirklich lustig empfunden? Das ist eine ernste Frage von mir als Vater, der so ein Kind hat. Habt ihr das lustig gefunden? Schon wer es nicht mitbekommen hat, hier gerne nochmal. Warum? Das ist dann so zum Beispiel Rollstuhlfahrer, die Basketball spielen. Genau. Ja, was mit dem? Der will rennen. Der ist raus. Wieso ist der raus? Der ist raus. Der hat auch eine gewisse Voraussetzung. Die können schwimmen. Also es gibt Menschen ohne Beine und ohne Arme, die wirft man ins Becken und dann... Die ertrinken die doch. Ja, und wer als letzter ertrinkt hat, der hat dann gewonnen. Der gewinnt und überlebt. Ja, beides. Ja, also... Ja, so ist es in dem Sinn dort gelaufen. Aber schauen wir mal weiter. Wirklich? Oder habt ihr nur gelacht, weil das ist halt der Vibe? Könnt ihr gerne beantworten. Würde ich mich sehr freuen. Das ist eben genau das, was ich meine. Oder er sagt auch, der Vibe. Wie eben, dass ich gerade gesagt habe, es hat so wie eine Kettenreaktion gegeben. Dass der Nizar und der Luke da immer sich wie ein Ping-Pong-Bäuli hin und her geschossen mit Witzen. Und dann Cheyenne halt hat mitgelacht, beziehungsweise, keine Ahnung, ist natürlich nur eine Mutmaßung, aber vielleicht haben sie eben gemerkt, oh, es kommt gut an beim Cheyenne, also wird es auch bei den Leuten ankommen und ist natürlich dort weitergegangen. Also haben sie natürlich weitergemacht, nicht aufgehört. Obwohl ich auch gesagt habe, der Luke hat man dort am Ende Punkt schon ein bisschen gemerkt, dass er die ganze Zeit eigentlich raus wollte aus der Thematik. Falls ihr darüber gelacht habt, weil ihr es lustig fandet, euer Herz ist schwarz, eure Seele ist schwarz. Ihr seid dreckige Menschen. Ihr seid abgrundtiefer Abschaum. Dreckig. Ich danke jedem Menschen in der Bundesrepublik, der sich gegen euch eingesetzt hat. Ich danke euch von tiefstem Herzen, der diese Leute bekämpft hat all die Wochen. Ich danke euch und vielen Dank an die Leute, die es immer noch machen. Wirklich, von tiefstem Herzen. Ihr seid so ekelhafte Menschen. Ihr seid so dreckige Menschen. Bekämpfen würde ich jetzt in dem Sinn das, was ich gemacht habe, nicht gerade sagen. Klar, ich kann einfach aufzeigen, hey, schaut, was da erzählt wird, beziehungsweise schaut auch, was hier dementsprechend für sich erzählt wird, eben zum Beispiel mit dem Zwergenwerfen oder eben wegen der Paralympics. Das wollte ich einfach aufzeigen. Wegen dem Entgegenkämpfen. Ich weiss nicht, ob es etwas bringt, von meiner Seite her, vor allem noch aus der Schweiz. Ich als Podcast-Dude, der Schweizerdeutsch redet, ob das überhaupt wirklich etwas bringt. Das weiss ich nicht. Aber ich kann in dem Sinne wirklich aufzeigen, hey, was dort erzählt ist, stopp, anders, bitte, anders. Und klar, wir haben es an den Kommentaren vom einen oder anderen natürlich schon gesehen, dass man schon hat gemerkt, hey, da ist ja doch etwas anderes. Beziehungsweise eben, weil ich natürlich auch wirklich probiert, parteimässig dementsprechend fair zu bleiben. Klar, gebe ich zu, die Emotionen, die sind da, aber weit nicht so wie jetzt beim Youssef, weil ich nicht in dieser Lage bin wie er. Klar, von Kleinwuchs her schon. Also dort beim nächsten, den er noch gebracht hat, natürlich schon. Also beim anderen Podcast, den Nizar und der Cheyenne noch gebracht, wo man ja auch im letzten Podcast hat gesehen, dort natürlich schon. Aber bei den Paralympics, ja, mal dort mit dem Matthias Messler, als er auf den Matthias Messler ist gekommen, ist ja automatisch eigentlich auch ein Kleinwuchs. Mal vergessen gerade, was ich gesagt habe. Schauen wir weiter. Von tiefstem Herzen, ihr seid dreckige Menschen. 9 Monate am Leiden. 9 Monate. Neben mir ein kleiner Junge, ein 3-jähriger Junge. Ich gehe mit ihm raus und er sagt mir in mein Ohr, Papa, wann kann ich wieder laufen? Ich weiß nicht genau, was ich ihm sagen soll. Okay, vielleicht wissen ja Nizar oder Cheyenne da Antwort drauf. Auf was soll ich sagen? Nein, das kannst du dir nicht ausmalen, wenn du so eine Frage von deinem Sohn bekommst. Und dort musst du Antwort geben. Also, ich verstehe ihn. Also, Und eben die ganze Zeit mit dem Clip im Hinterkopf, der dort ist gesagt worden. Also, wo dort ist umgegangen, wo ist viral gegangen. Nein, das muss heftig sein für ihn. Also ich wollte ehrlich gesagt nicht wissen, ob sich der Youssef könnte zurückhalten, wenn Nizar und Cheyenne plötzlich vor ihm würden stehen. Ob er sich dort könnte emotional könnte zurückhalten. Ich weiß es nicht. Und dann wieder kommt dieser Short von euch. 3 gesunde, erwachsene Männer, die sich lustig machen über Menschen, die keine Extremitäten haben.
Gott hat euch das doch gegeben. Gott hat euch doch Hände und Füße gegeben, oder? Genau das ist es. Da spricht er einen sehr guten Punkt an. Die gesunden Menschen. Es sind meistens eben die gesunden Menschen. Klar, habe ich auch schon öfters den Spruch gehört, ja, jeder hat ja etwas. Das ist es so. Klar, jeder kann irgendetwas haben. Vielleicht sieht man es auch nicht unbedingt dementsprechend, dass jemand etwas hat. Also zum Beispiel bei den Männern etwas zwischen den Beinen, dass dort etwas nicht stimmt. Dass vielleicht jemand eine Narbe hat aufgrund von etwas. Das gibt es immer. Aber nachher solche Witze machen, Anführungszeichen Witze, ich glaube es nicht. Wieso macht ihr das? Was ist das? Was ist das für ein Humor? Schwarzer Humor. Satire, darf alles, ja? Da spricht er einen sehr guten Punkt an. Und zwar, dass man eben immer kommt mit Kunstfreiheit. Weil Nizar und Cheyenne haben ja auch gesagt, es ist wegen einem Witz, dass dir da unser Leben gerade kaputt macht. Cancel Culture, die unser Leben kaputt machen wegen einem Witz, beziehungsweise, glaube ich, Luke sein Leben hat man schon kaputt gemacht wegen einem Witz. Die Wortlaut und so weiss ich gerade nicht mehr. Aber sie haben es in dem Sinne so darlegen, dass man jetzt Existenz kaputt macht wegen einem Witz. Ich glaube, das ist kein Witz. Oder fragt mal den Youssef, ob das immer noch ein Witz ist. Da könnt ihr euch auch nächstes Mal lustig machen über Menschen in Kriegsgebieten oder über Religionen. Wäre interessant. Ich meine, ihr wollt euch ja nicht beugen. Ihr wollt ja über alles und jeden lachen, Witze machen. Dann macht doch mal über sowas auch. Aber nein, ihr macht euch lustig über eine Minderheit in einer Minderheit. Ja? Gut. Weil einige Behinderte ja gesagt haben, es ist in Ordnung, wenn man über Behinderte lacht. Rede nur über dich. Rede nur über dich. Rede nicht über andere mit Behinderung. Rede über deine Behinderung und das war's. Genau. Das ist auch das, was ich geschrieben habe beim Luke. Wenn jemand zu mir Zwerg sagt, dann ist doch das mein Problem. Also wenn jemand irgendwie sagt, hey, du bist ein Zwerg, dann ist das mein Problem. Klar ist da auch irgendwie so eine Clou gekommen und hat gemeint, sorry, ich muss es ein bisschen anders sagen, so eine gescheiteren Dude gekommen und hat mir wollen sagen, eben, der Tolkien hat gesagt, der Zwerg ist im Fall nicht so klein. Ja, wow, danke, vielen herzlichen Dank. Wenn du das Wort Zwerg hörst, denkt, glaube ich, niemand, dass ein Zwerg irgendwie nicht kleiner ist als der Rest der Menschen. Ich glaube es nicht. Aber eben, wie gesagt, ich habe ja dort geschrieben, dass ja mich betrifft, wenn jemand mich in dem Sinn würde fronten. Das ist in dem Sinne egal. Aber wenn man natürlich damit kommt mit, hey, was ist ein Kleinwüchsiger auf? Oder was macht ein Kleinwüchsiger? Oder warum hat ein Kleinwüchsiger? Dann tut man in dem Sinn automatisch die ganzen Kleinwüchsigen damit fronten. Hat man in dem Sinn jetzt dort Witze gebracht, wo eine Person auch anwesend wäre gewesen, sagen wir jetzt XY ist dort anwesend mit einem Handicap, dann hätte man können sagen, hey, warum hat XY dies? Warum tut XY das? Weil dann hat man in dem Sinn nur XY dort damit gefrontet oder geroastet, wie mir das so eher gerne auch im Stand-Up-Comedian sagt. Da hat man nur die Person geroastet. Aber nein, man hat natürlich gerade alle genommen. Und da verstehe ich natürlich sehr, sehr gut eben den Punkt vom Youssef. Red nur über den. Weil, ehrlich gesagt, ich persönlich sehe auch sehr gerne nur Comedians inzwischen, die mir irgendwie eine Story erzählen, wo sie sagen, ich kann nachher, oder ich bin nachher, oder ich werde, oder was auch immer. Erzählen, was sie erlebt haben. Gestern ist zum Beispiel gerade wieder ein Short-Video gekommen, wo der Nizar irgendwie in einem Podcast hat erzählt, dass er sich auf die Bühne gegangen, glaube in einer Hochzeit, und der hat da irgendwie seine Lilliputaner-Witze, genau, Lilliputaner-Witze, er sagt dann auch Lilliputaner, nicht Kliwuchs, Lilliputaner-Witze. Er hat seine besten Lilliputaner-Witze rausgeholt. Der wisst ja, wie ich in dem Sinn bei diesem Ausdruck da eingestellt bin. Dann plötzlich habe ich so das Publikum geschaut und dann war tatsächlich ein kleinwüchsiger Mann dort drin im Publikum. Yay, danke. Vor allem hat er gesagt, der Kleinwüchsige, weisst du, der Witz, den ihnen so treten, also den ihnen schütten.
Ich weiß nicht, welcher das er genau meint, ist mir ehrlich gesagt auch gleich, aber ja. Aber schauen wir mal weiter beim Youssef. Ja. Was ist denn das für eine Aussage? Es ist okay, wenn man über mich lacht, weil ich behindert bin. Du bist doch nicht der Maßstab von Behinderung. Du bist nicht der Maßstab. Okay? Wenn ein Schwarzer mir erlaubt, ihm das N-Wort zu sagen, ja, darf ich dann jeden Schwarzen das N-Wort nennen oder sagen? Ist das in Ordnung? Richtig guter Vergleich. Perfekter Vergleich. Mir hätte es nicht besser können sagen. Danke, Tobias Hoch, dass du mir auf das Video hast aufmerksam gemacht vom Youssef. Und auch auf seinen Kanal. Habe ich gerade abonniert. Auf jeden Fall. Sehr guter Punkt. Sehr, sehr guter Punkt. Sehr guter Punkt. Genau so ist es. Genau so ist es. Das ist genau das Gleiche wie eben, hast du mit irgendwie einer Nation oder sagen wir mal mit einem Landsmann oder einer Landsfrau von einer Nation mal Beef gehabt oder Krach oder irgendwie nicht so eine gute Situation, heisst doch nicht automatisch, dass das bei allen so ist. Und dass du nachher alle musst verurteilen. Das ist genau das Gleiche. Und ich glaube auch die Deutschen haben es selber gesagt im Statement, dass sich eben Leute haben gemeldet, die ein Handicap haben und jetzt gerne eben in den Podcast möchten kommen und die werden auch kommen. Okay. Yay. Alles klar. Es ändert nichts. In meinen Augen. Es ändert überhaupt auch gar nichts an der Situation. Nein, das ändert überhaupt und gar nichts, wenn man sagt, oh ja, eben, jetzt kann man... Ach. Nein. Ich will es nicht auf politischer Ebene hochholen, aber wir können es auch mit der Politik in dem Sinn vergleichen. Nein, ich bin SVP, nicht jeder genau die Meinung. Schaut, ich habe hier Leute eingeladen von SVP, die da eine ganz andere Meinung haben, als die hier in den Medien sind und gerade auseinandergenommen werden. Wäre genau das Gleiche. Nein, ist nicht in Ordnung. Macht man auch nicht. Und genau dasselbe auch hier. Guck mal, das war kein Witz, weil der Nizar hat auch immer wieder gesagt, ja, wegen einem Witz so ein Fass aufzumachen. Das war kein Witz, das war Erniedrigung, das war Diskriminierung. Du, Nizar, hast auch gelacht über Menschen, die so sind. Ja? Weißt du noch, du hast die so nachgeäfft und dein Freund, Scheiern. Ihr seid so gute Menschen. Also, wer den Podcast nochmal hört, er hat jetzt die Pose nochmal nachgemacht oder die Geste, die der Nizar ja hat gemacht, wo er sozusagen hat angedeutet, eben Leute, die sehr kurze Arme haben oder sehr kurze Gliedermassen, die hat er jetzt eben nochmal gezeigt, um nochmal vor Augen zu führen, was dort in dem Sinne ist passiert. Man sieht wirklich gerade in seinem Gesicht. Auch da denkt es mir, hier, ich weiß nicht, ob ihr das seht, aber da sieht man in meinen Augen ganz klar, dass die Emotionen richtig hochkochen. Dass er zwischen meinem Sohn mit dem Schicksal und nachher Leute, die solche Sachen rausholen, gleichzeitig. Hat sich totgelacht, weil Menschen so sind. Ich sehe jeden Tag, ich bin in einer Station, da sind schwerkranke Kinder. Da ist jeden Tag so einer, der so ist. Ist nicht schön. Ich schwör auf meine Mutter, ist nicht schön, mein Freund. Ist überhaupt nicht schön. Aber du hast gelacht, von tiefstem Herzen. Ja? Ihr seid so böse Menschen. Das Ding ist jetzt natürlich, sehr wahrscheinlich werden die auch sagen, wenn sie so etwas hören, ja, ladet sie doch mal ein auf die Kinderstation. Oder bringt sie mal zu einem Heim für Leute mit einer körperlichen Behinderung. Ladet sie mal ein. Es wird nichts ändern. In meinen Augen wird das ganz und gar nichts ändern. Das beste Beispiel wäre auch zum Beispiel die Show. Entschuldigung für die ganz komische Aussage, wäre auch die Show Promi-Büssen. Ich weiß nicht, ob das schon mal gesehen. Bei Promi-Büssen geht es darum, dass verschiedene Prominente aus dem Fernsehen, sag ich mal, ein paar Tage auf schlimme Bedingungen müssen leben. So. Und das wird von ProSieben in dem Sinne geführt. Spiele zum Spielen, also sie müssen Games absolvieren. Aber natürlich kommt auch Olivia Jones, kommt aber dort vorbei und führt in dem Sinne nochmal vor Augen, warum dass sie überhaupt dort sind.
Und Pro7, wenn ihr mich versteht, ich weiss, ihr versteht mich nicht, aber wenn ihr mich versteht, bitte ladet nicht irgendwie einen von diesen 3 ein. Weil es wird nichts bringen, weil allgemein könnte man das Promi-Büssen da komplett aufhören. Haben wir jetzt gerade wieder gesehen, beziehungsweise sieht man immer wieder, die Leute, die dort sind, die bekommen den Spiegel vor das Gesicht, ändern sich aber überhaupt nicht. Ich habe jetzt das deutsche Wort gebraucht, für das es so reimt. Aber es ändert nichts. Es ändert wirklich nichts. Haben wir schon öfters gesehen. Die Leute, die ändern sich nicht. Die dort auch teilnehmen. Die ändern sich überhaupt und gar nicht. Hat man gesehen, hat man öfters gesehen. Die haben immer noch genau, je nachdem, einen gleich dreckigen Charakter, wie wenn sie dort, erst gerade reinkommen. Aber genau das Gleiche eben ist jetzt auch bei diesem Thema hier, beim Youssef. Ich glaube, es wird nichts ändern. Klar, der Luke Mockridge hat ja gemeint, er sei hier von der Paralympics eingeladen, von der deutschen Paralympics-Organisation oder Verein, DBM, ich weiß gerade nicht mehr, Entschuldigung. Auf jeden Fall hat er gemeint, er sei dort eingeladen und strikt ist gekommen, nein, du bist nicht eingeladen. Du solltest einfach mal selber zu so einem Event, zum schauen, was du da hast rausgelassen, beziehungsweise auch zum sehen, was hast du angerichtet mit dem. Dass du in dem Sinn selber kannst einen Spiegel vor Augen führen. Ich glaube, ich sage wieder öfters in dem Sinn. Ich lasse einfach mal alle in dem Sinn hin. Wenn der in dem Sinn nichts zu tun hat, seht ihr schon wieder. Wenn der nichts zu tun hat, zählt mal jedes in dem Sinn. Könnt auch gerne mal einen kurzen nehmen dazu, bei jedem, wo ich sage, in dem Sinn, dann seid ihr schnell auf jeden Fall unter dem Tisch. Aber ja, schauen wir mal weiter beim Youssef. Ihr seid nicht nett. Ihr seid sehr, sehr böse. Und ich wünsche euch nichts Gutes. Okay? Das wäre in dem Sinn die letzten Worte von Youssef an Nizar und Cheyenne. Also das Video selber heisst ja auch Ansage an Nizar und Cheyenne. Das Video, das er hat hochgeladen bei ihm. Ich verlinke euch sonst auf YouTube gerne unten dran. Also ist ja ganz klar, dass ich euch dort in dem Sinn verlinke. Dass ihr euch selber nochmal anschauen könnt. Beziehungsweise auch, wenn ihr selber gerade wollt, nochmal wirklich durch. Genau. Auf jeden Fall vielen herzlichen Dank, Youssef. Das ist sehr, sehr tief, das Thema. Das ist sehr, sehr tief. Boah. Und das Ding ist jetzt natürlich, ich bin ehrlich zu euch, also beim Host, wo der Luke Mockridge hat gemacht, habe ich dort auch Leute gesehen, die ich selber folge auf Social Media. Klar, jeder hat seine eigene Meinung. Versteht mich nicht falsch. Aber irgendwie hat es mich schon gerade so, okay, dort sehe ich, gefällt mir von Leuten. Und ich muss sagen, schade, wirklich schade. Klar, soll jeder machen, was er will. Aber auch bei den Deutschen, bei ihrem Statement oder Beleidigung oder Ansage. Auf jeden Fall eben auch bei ihnen habe ich dort die ein oder anderen Leute gesehen, die ich sagen muss, schade, wirklich schade. Wie ihr habt mitbekommen, gibt es ja schon jenste Veranstalter, die sich da auch geäussert haben, dass der Nizar, der ja auch auf Tournee geht, die Arbeitung ist abgesagt worden, oder mal, ihm gegenüber ist abgesagt worden, das ganze Event ist abgesagt worden. Das hat man ja auch gesagt im Statement von Nizar und vom Cheyenne, dass eben der hier damit Veranstalter hat, angegriffen, weil die jetzt natürlich auf Kosten bleiben hängen. Weiss ich nicht, wie man das anschauen kann. Weiss ich wirklich nicht, wie man das anschauen kann. Aber auch in der Schweiz wird es ja ein Event geben. Der Hamza Raya, liebe Grüße gehen an ihn, von «Deine Mutter» Comedy, hat sich ja da auch an ein Statement gewagt. Geht es auf jeden Fall schon mal bei ihm selber lesen. Dazu tue ich mich nicht äußern, weil ich den Hamza als Mensch sehr schätze. Ja. Ich würde sagen, das war es für die heutige Podcast-Folge. Wieder mal eine kürzere Podcast-Folge, weil die letzte die ist wirklich lang. Holy moly! Ja. Dort bin ich lang dran gesehen, vor allem auch in so kurzer Zeit. Das war langer Schnitt gesehen, bis tief in die Nacht. Aber zuletzt habe ich dort den Podcast am Morgen 12:30
endlich hochladen, nachdem ich fertig bin. Ja. Von dem her, habt noch eine schöne Woche, meine Damen und Herren, liebe Leute. Und bis zum nächsten Mal. Macht's gut. Tschüss zusammen. Bye bye. Zwergschnauze.